Sehr schönes Gerät. Man kann wirklich hier oben, wie es in der Beschreibung auf der Packung draufsteht, dem Kaffee und auch dem Tee, je nachdem was man halt macht, zuschauen, wie er zubereitet wird. Legen wir los. Ja, auf geht's. Der leckere Kräutertee, einer für alle. Ja, einer für alle Tee. Einer für alle, alles im Eimer. Was, 4 Löffel pro Liter? Ja. So gehäuft, ne? 6, 7, 8. Wasser ist drin, Tee ist befüllt, Deckel zu und ab damit ins Feuer, würde ich sagen. Jetzt kochen wir den Tee von den Musketiere auf dem Lagerfeuer von den Cowboys. Völkerverständigung, die Musketiere kamen ja noch eher aus Frankreich, würde ich sagen, die Cowboys eher aus USA. Das Wasser ist aus Deutschland und auch der Petromax Pergolator. Also genau, ein Hoch auf die Völkerverständigung und ja zu deutschem Wasser. Also 13:05 Uhr, gucken wir mal, wie lange der Tee braucht bei unserem Feuerchen hier. Einer für alle, alle für einen. Ja, Statement zum Teekochen auf dem Feuer, das ging viel schneller. Wir waren nach 20 Minuten durch. Vielleicht hat die Flamme einfach mehr Dampf wie die Gasflamme. 2 Liter Wasser haben wir gekocht, bei minus 2 Grad Außentemperatur in 20 Minuten. Vielleicht kann man irgendwie so eine Chart erstellen und dann sagen, hier bei dem Wetter dauert das, das geht so weit. Und die generelle Frage, die ja auch berechtigt ist, kann der Tee im Pergolator ziehen? Im zweiten Step haben wir dann Tee gekocht und zwar auf dem schönen Heizgerät hier, was man eigentlich nur für den Dutch-Ofen verwenden darf. Aber wir haben eine Ausnahmegenehmigung erteilt bekommen und haben auch 2 Liter Tee gekocht. Genau, 2 Liter Tee. 2 Liter 3 Musketiere Tee. Genau, Kräutermischung. Tolles Gerät, also ich denke mal auch für das Lagerfeuer schön geeignet. Jetzt sieht er auch richtig rustikal hier aus und halt Cowboy-Style, obwohl wir 3 Musketiere Tee drin gekocht haben. Wir trinken jetzt noch unseren Tee und essen noch ein Stückchen leckeren, selbstgebackenen Kuchen.